Shri Vedaya Kauravi
Oh,
Sadapa Perata, Naiko Punyera Lesha, Mara Divana, Sadapa Perata.
Bhava Nagoram Gavai Aitanam Bhavam Vibhavam
Padre, pan de Dios san, santa alfada. Hare Krishna, Hare Krishna,
वाञ्छाकल्पगर्भस्य कृपासिन्धुभैवच पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः अजानुलम्बितभुजौ कनकावतारौ संकीर्तने कवितरौ कमलायताक्षौ विश्वम्भरौ द्विजवरौ युगधर्मपालौ वन्दे जगत्प्रियकरौ करुणावतारौ हे कृष्ण करुणा सिन्धो दीनबन्धु जगत्पते गोपीसह गोपिकाकान्त श्रीराधाकान्ते नमस्तुते तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरि प्रिये वृंदाय तुलसी देवै प्रियाय केशवस्य च कृष्ण भक्ति प्रद देवी सत्यवतै नमो नमः जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे बोलो हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे श्रीमती राधा रानी की जय। फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम अफोर्डिंग माई अनलिमिटेड ओबेसेंस टू माई स्पिरिचुअल मास्टर नित्यलीला प्रविष्टम विष्णु पाद अष्टोदर सत श्री श्री श्रीमद्भक्ति स्वरूप सिद्धांत गोस्वामी महाराज। आफ्टर सेवन ओबेसेंस टू अफोर्डिंग माई शिक्षा गुरुदेव नित्यलीला प्रविष्टम विष्णु पाद अष्टोदर सत श्री श्री श्रीमद्भक्ति वेदांत श्रील नारायण गोस्वामी महाराज अल वैष्णवस एंड अल वैष्णवस। यस्टरडे यू हर्ड ग्लोरी ऑफ श्रीमती राधा रानी। सो श्री कृष्णदास कविराज गोस्वामी न श्री गौतम तंत्र ही कोटेड वन श्लोक दिस इज द देवी कृष्णमयी प्रोक्ता राधिका परा देवता सर्वलक्ष्मीमयी सर्वकांति सन्मोहिनी परा न ही वार्ड वार्ड वन वन वार्ड ही द एक्सप्लेन यस्टरडे यू हर्ड देवी व्हाट इज द मीनिंग ऑफ देवी टुडे यू आर लिसनिंग देवी कृष्णमयी राधारानी अनदर नेम इज द कृष्णमयी। वेल व्हाट इज द मीनिंग ऑफ कृष्णमयी कृष्णमयी मीनिंग इज द हु इज द कंप्लीट ऑब्जर्व टू कृष्ण भक्ति ये एंड ऑल्सो कृष्णमयी यस्टरडे यू हर्ड ही सी द थिंकिंग कृष्ण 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 हर कलर बिकेम ब्लैक सो हर अनदर नेम इज द श्यामा ये सो टेलिंग अनदर प्लेस इज टेलिंग कृष्ण के करय श्याम रस आस्वादन चैतन्य चरित में टेलिंग ऑलवेज श्रीमती राधा रानी ही सी इज दैट फेड टू सी कृष्ण कृष्ण श्याम रस राधा रानी सी गेव टू कृष्ण श्याम रस कृष्ण ही ड्रिंक दिस श्याम रस टेलिंग व्हाट इज द श्याम रस मीनिंग श्रृंगार रस या श्याम रस मीनिंग श्रृंगार रस ऑलवेज राधा रानी सी द फेड टू सी कृष्ण श्याम रस ऑलवेज सी द फेड टू कृष्ण सो श्याम के करे श्याम रस आस्वादन एंड इज द कृष्णमय मीनिंग कृष्ण जार बाहर भीतर कृष्णमय इन साइड ऑल्सो कृष्ण एंड व्हेन इज द आउटसाइड इज द कृष्ण बोले जहाँ नेत्र पड़े तहाँ कृष्ण स्फुरे हयर हयर श्रीमती राधा रानी लुकिंग एवरी हयर ओनली ही इज द लुकिंग द कृष्ण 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 सो हर नेम इज द कृष्णमयी दिस इज नेम। Wir haben gestern den Vers gehört von Srila Krishnadas Kaviraj Goswami, in dem er Srimati Radharani beschreibt, Devi Krishnamayi Prakta Radhika Paradevata. So, wir haben gestern gehört über die Bedeutung von Devi, heute hören wir weiter die Bedeutung von Krishnamayi.
Krishnamayi ist ein Name von Srimati Radharani und bedeutet zum einen diejenige, die immer in Krishna Bhakti vertieft ist. Eine andere Bedeutung ist diejenige, die immer in Krishna vertieft ist. Eine dritte Bedeutung ist, dass diejenige, die Krishna immer mit Shyamaras speist. Was ist Shyamaras? Das ist Shringararas. So diejenige, die Krishna immer Shringararas kosten lässt, das ist auch Krishnamayi. Und eine vierte Bedeutung, Krishnamayi bedeutet diejenige, die im Herzen und außerhalb immer nur Krishna sieht. Egal wo Srimati Radharani hinsieht, überall sieht sie nur Krishna. Das ist eine vierte Bedeutung von Krishnamayi. Yeah. So Krishna jar bahar bitari. So inside there is Krishna and outside when you saw then it's always looking to Krishna Krishna. You know? And here another Kimba Prema Rasamaya Krishna Rasvaru. Telling what is the Krishna's form? Krishna's form is the Krishna form is the Prema Rasamaya. Meaning Krishna is the rasabhaisa. Krishna is the full of ras. Yeah. So star sakti tar sahai hai ekarup. I'm telling this is telling the tar sakti Krishna sakti tar saha hai ekarup. Meaning this Radha Krishna is the full prema of ras, but Krishna and Radharani there are two, they are only one. That meaning Radharani also full of ras mai and sakti sakti matar abhed. So another meaning telling, so that meaning also Krishna mai. You know, one upon time Radharani she told, Bisakhi, I don't want keep this body, I want to leave this body. Well, why? What happening? Well, you know, I am the Hindu lady, you know, I am chastity lady. Chastity lady tell to them, if your mind only gave to one man, yeah, then you are become chastity lady. But I am now unchastity lady. Well, how? Well, I am attracted to three person. Well, who is the person, three person? Well, one person, I heard one very sweet sound of a flute. Yeah, very beautiful sound of flute. No? Trijagata manasakar se murali kajakulita. When Krishna, he playing the flute, then whole world become bewildered, you know. So when I heard this sound of a flute, my mind completely is attracted. Another, and when I am listening one name, this is the Krishna name. When I heard this Krishna name, my mind completely bewildered. I am everything gave to this Krishna name. So Rupa Goswami telling, you know, this Tunde Tanda Vinivitam Vitanute Tunda Valilapte Karna Krado Kadamini Ghate Karna Budeva Spriha Cheta Prangana Sangini Rachaite Sarabendriyanam Kriti No jani janita kim adhuta krishna istibarni. You know this law? Yeah. You can tell him what is the meaning of this law. So when I only hear this name, then my everything I am gave to him. Three men. One is a Chitra Sakhi. He painting one very beautiful. You know, this is the painting. You know, painting. This look like very beautiful. This Krishna's painting, you know. This when I saw this painting, then I am completely bewildered. I mean, everything I gave to him. Yeah. So Rupa Goswami telling, Smerang Bhangitraya Parichita Musachi Vistirna Drishti. Meaning, never you go to Mathura. If you anyhow go to Mathura, you never go to Kesighat. If you anyhow go to Kesighat, never you can go to temple of this Govinda Dev. If once you saw this Govinda Dev, then, you know, he doing very outside, very smiling. Never saw this smiling. This is the, make the chakuman knife, he the cutting. This is, meaning, when he saw this smiling, then complete bewilder. Never saw this Mayur Mukut, yeah? And never, see, this is three places that crooked. When he saw inside go, he never came out of that. Meaning, if one time he saw this form, you have become bewildered and pagal and Vrindavan staying and doing Radhe Radhe Radhe.
So they are telling Radharani, telling three, three person, my mind attacked three, three person. I am chastened lady, you know. Then Vishakha telling, oh Radhe, they are not three person, they are only one person. Whose name who listening this Krishna, and who saw this picture, this is Krishna's picture, and you hearing his name, he is the Krishna, they are not three person, only they are one person. So Radharani, you know, she completely, completely attracted to Krishna, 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 Krishna. So, you know, so he also, Krishna Mai, meaning everywhere when he saw, without Krishna, he never see anything. So Krishna Mai bedeutet auch diejenige, die nicht verschieden ist von Krishna. Shakti, Shakti, Matur, Abhed. Krishna und seine Shakti sind nicht verschieden voneinander. So Shrimati Radharani, sie ist nicht verschieden von Krishna selbst. Krishna ist Rasa Swarup. Krishna ist die Verkörperung von allem Rasas. So in gleicher Weise ist auch Shrimati Radharani die Verkörperung von allen Rasas und nicht verschieden von Krishna. So Shrimati Radharani ist immer vollkommen vertieft in Krishna. Einmal sagte Shrimati Radharani zu Vishakha Devi, O Vishakha, ich möchte nicht mehr leben, ich möchte diesen Körper aufgeben. Und Vishakha fragte, wieso, was ist passiert? Radharani sagte, wir sind in der unserer vedischen Gesellschaft, die höchste Wert für eine Frau ist ihre Keuschheit. Aber ich habe meine Keuschheit aufgegeben, ich habe mich gleich in drei jung unsterblich verliebt. Wieso? Weil zum einen habe ich ja einen Jungen gehört, der auf seiner Flöte gespielt hat. Und als ich diese Flöte gehört habe, war ich völlig verwirrt und habe mein Herz dieser Person geschenkt, der diese Flöte spielt. Und Krishnas Flötenspiel ist so bezaubert, dass es den Geist aller Lebewesen in allen drei Welten betört. Dann sagte Shrimati Radharani, aber nicht nur das, sondern dann habe ich diesen Namen gehört, Krishna. Und dieser Name, Krishna, ist so anziehend, dass ich mich sofort in diese Person verliebt habe und an nichts anderes mehr denken kann. Srila Rupa Goswami hat einen Vers verfasst, in dem er den heiligen Namen verherrlicht. Und dort sagt er, ich möchte nicht einen Mund haben, ich möchte Millionen von Mündern haben, um diesen heiligen Namen zu chanten und Millionen von Ohren, um den heiligen Namen zu hören. Und wie kann ich mit einem einzigen Mund und nur zwei Ohren den Nektar des heiligen Namens richtig genießen? So, in gleicher Weise, Srimati Radharani sagte, ich habe mich sofort in den Besitzer dieses Namens verliebt. Und dann, damit nicht genug, dann habe ich ein Bild gesehen, das Chitrasakhi gemalt hat. So dieses Bild, was Chitrasakhi gemalt hat, dieser Junge war so anziehend, dass ich ihm sofort mein ganzes Leben darbringen wollte. Rupa Goswami beschreibt, hat diese auch andere Vers gedichtet, geh nicht zum Keshigat. Und falls du unbedingt zum Keshigat gehen musst, dann auf keinen Fall geh in den Tempel von Govindadev. Und wenn du doch in den Tempel gehen musst, dann schau auf keinen Fall diese wunderschöne Form, die dreifach geschwungene Gestalt von Krishna. Denn wenn du diese Gestalt auch nur einmal siehst, werden alle deine weltlichen, das, was dir lieb ist in dieser Welt, wird durchschnitten und durchtrennt und du wirst ein Bettler werden, der nur noch besitzlos umherwandert, weint und Krishna, Krishna ruft. So sagt er, ich habe mich in drei Personen gleichzeitig verliebt, in den, der die Flöte spielt, der diesen Namen Krishna trägt und den Chitrasakhi gemalt hat. Dann sagte Vishakha, O Radhe, du musst dir nicht das Leben nehmen, denn diese drei Personen sind alle eine und dieselbe Persönlichkeit. So, das ist Krishna, das ist Shrimati Radharani auf diese Art und Weise, ist sie vollständig immer in Krishna vertieft, deswegen ist ihr Name Krishna Mai. So, Devi Krishna Mai Prakta,
another name, the Radhika. Telling what is the meaning of Radhika. Like Radhika meaning is the, he is the, you know, all desired, Krishna's all desired, he is the fulfilled Krishna's all desired. You know, there, Chaitanya Charitamrita, there is an example, you know, like this, Radharani is the one in mirror. When Krishna is standing in the front of mirror, then what is happening when standing in the mirror? Your form is the reflection to this mirror. Like this, what is the desire of Krishna? She is the easily she is the manifested to Srimati Radharani. You know, Radharani Krishna. Why she became before one Krishna one, but his second form to Radharani. Well, why? Well, Krishna, what you want? You know, you are don't know Krishna what you want. Who is the no? Srimati Radharani is the no. Why all desired manifested to Radharani? So he is the, they are only look like two, they are not two, there is one, you know. Only Krishna, you know, Radharani, Krishna, so he takes the another form. How you can please to Krishna, you know, who is the know this thing? Krishna, how please, who know? Krishna is the know this thing. So Krishna, he takes the form of Srimati Radharani, meaning many, many ways he try to satisfy to Krishna. So her name is the Radharani. In their man, they are telling many kind of man. Man is the many kind. One is the Sahituki and another is the Ahituki. Their man, the Ahituki, Sahituki. Ahituki meaning without desire, Sahituki meaning some region. And sometimes Radharani doing man without region, you know. Together, sit down together, Radharani, you know, turn this face. You know, sometimes without reason. But why is Radharani doing man? What is this Mahay man doing? So, you know, this man is the one kind of hurtling frame, like you know, this man. So, Krishna looking sometime, husband and wife, they are staying together. And when some ladies are doing man, maybe 2 days, 3 days, she never tucking. But after 2 to 3 days, when tucking again, there comes, you know, new ras, you know, new ras. So they are telling, always the one ras, this is not good. So Radharani, so she is doing man. Now she understands Krishna's mind. If I do man, Krishna become happy. So Krishna's all desired easily is the manifested to Srimati Radharani. All. So her name is the Radhika. And another meaning of Radhika, Radhika meaning is the, you know, who is the doing aradhana, you know, who is the doing worship. Krishna, you know, he is the completely, if somebody completely fulfills Krishna's desire, who is the completely fulfills Krishna's desire? Only Srimati Radhika, she can complete fulfill her desire. Like this, when Ras is the going, you know, Ras is when is the going, there himself, who is the Raseswari? Well, Srimati Radharani, she is the Raseswari. Krishna is the Raseswara, you know. But Krishna, Radharani, the Raseswari. Well, how? Well, when this going the Ras, even the Krishna is there. Even the Chandravali there. Lalita, Vishakha, Champakalata, Tungavidya, Rupama, all Sakhi is there. Krishna himself there. But when Radharani is left Rasilla, then what happened? She Rasilla will broken. Rasilla finishing. Well, why? She is the, you know, she is the completely all Ras, she is the complete binding all Ras. So she the Raseswari. So when Radharani she left Ras Lila, then Krishna and think, oh, Radharani left Ras Lila, what happening? Then Ras is the broken. Then Krishna, what he do? He see Krishna, he go to some hidden place and he changed this dress. Now Krishna he become one Syama Sakhi form. And see the take form of Syama Sakhi. And Krishna again come Ras. Well, oh, now you try to, you know, try to searching to Srimati Radharani. Krishna also left Rasalila. And when Krishna left Rasalila, now again Krishna takes Syama Sakhi Rupa again came. Then Krishna telling, oh, you try to searching Krishna. Where is the Krishna? But you can go to two, not one. You can take to two. Then what happening? Then Krishna, he cast Radharani's hand. You know, catch Radharani. Now Krishna take the form of Syama Sakhi. Now Radharani don't understand. This is the Krishna. Radharani doing man. So Krishna cast to hand of Srimati Radharani. Yeah, Radharani. And then
Krishna has taken one kunja and Krishna he decorated to Srimati Radharani. But when all sakhis they are searching, here Krishna, you know, they are, then he saw Krishna's footprint. This is the Krishna's footprint, you know. This is the Krishna's footprint. Every sakhi is their service to Krishna. So everybody know what is the symptom of Krishna's footprint. They know why all sakhis they are service to Krishna lotus feet. They understand this is the Krishna's footprint. Why there are symbols, so many symbols there. But when little bit further then go, then he saw Krishna's lotus feet between one very beautiful small lotus print, you know, lotus print. Then, you know, there's Sukhdev Goswami. Then he became so happy, you know. Sukhdev Goswami so happy. Why? He the Sri Sukha. Sri Sukha meaning, well, Priya Sukha Sri Vrishabhanujaya, you know. She the Sukha of parrot of Srimati Radharani Sukha, Sri Sukha. Yeah, Priya Sukha. Now he is so much happy and so much proud. Now see Sukhdev Goswami tell, you know, even all sakhis there, you know, all sakhis there. But Krishna, he take to whom with him? He take to Krishna, only Srimati Radharani, never take to anybody else. Yeah. So telling Anayaradhita Nunam, meaning this sakhi topmost, he doing serve to Krishna. Even all sakhis they are Krishna never take anybody, only take to Srimati Radharani. So they are mentioning the Radharani's name. So Vishwanath Chakravarti Thakur take this slok, Vishwanath Chakravarti explain, you know, what is this slok? This slok is the when two party become some fight, if somebody winner, then what they tell? They are taking counsel and play, you know. Oh, I am the winner. Like this slok is the, they are declared to Sukhdev Goswami, even the all gopi, who is the topmost gopi, Vala Srimati Radha Rani. Vala Srimati Radha Rani ki. So here Krishnadas Kaviraj Goswami quoted that slok, Anaya Radhita Nunam. This meaning is the, if completely Krishna senses, who is the satisfied, only Srimati Radha Rani, nobody else. Der nächste Name von Srimati Radharani hier ist Radhika. Radhika bedeutet, what was first meaning? First meaning, Radhika? Die Radhika bedeutet, diejenigen, die alle Wünsche von Krishna zufriedenstellte. Das ist wie ein Spiegel. Praktisch, wenn man in einen Spiegel schaut, dann sieht man sich vollständig selbst. In gleicher Weise, Srimati Radharani, sie kann alle Wünsche von Krishna vollständig lesen. Niemand sonst kennt alle Wünsche von Krishna so wie Srimati Radhika. Srimati Radhika, sie ist nicht verschieden von Krishna selbst. Krishna, um alle seine Wünsche sich zu erfüllen, hat diese Form von Srimati Radharani manifestiert. Deswegen kennt niemand so wie Srimati Radharani Krishna und kann alle seine Wünsche zufriedenstellen. So, das Wort Radhika bedeutet auch diejenigen, die Krishna, habe ich was vergessen? Did you tell any story first for first meaning? No. Any? Sometimes Radharani is man saitu kaitu vaisitu man. Ja, so Srimati Radharani, man mag fragen, okay, aber manchmal wird Radharani auch böse auf Krishna oder sauer. Dann, wie ist das denn, dass sie Krishnas Wünsche erfüllt? Manchmal wird Radharani mit Grund böse, manchmal ohne Grund böse. Ja, und aber die Beispiel wird gegeben wie in der Ehe, ja, wenn die manchmal wird es so ein bisschen langweilig, die Beziehung. Dann aber wenn irgendwas passiert, wenn die Frau 2 oder 3 Tage nicht spricht mit dem Ehemann, dann gibt es eine Ehekrise und hinterher fließt der Rasa wieder von neuem. So, in gleicher Weise.
in der spirituellen Welt Srimati Radharani, alles, was sie tut, ist dafür bestimmt, Krishnas Freude, den Rasa, den er kostet, immer wieder neu und frisch und genussreich zu machen. So, alles, was Srimati Radharani tut, ist dafür bestimmt, Krishnas Wünsche zu erfüllen. Und das kann sie tun wie niemand sonst. So, deswegen ist ihr Name Radhika. So, die zweite Bedeutung von dem Namen Radhika ist diejenige, die Krishna mehr verehrt als irgendjemand sonst, weil das ist das Wort Aradhana drin, diejenige, die verehrt. So, keiner verehrt Krishna besser als Srimati Radharani. Und das Beispiel, was dafür gegeben wird, ist im Rasatanz. Der Rasatanz kann nur erfolgreich sein, wenn Srimati Radharani dabei ist. Srimati Radharani ist Raseshwari, die Herrin des Rasas. Krishna ist nicht Raseshwar. Ohne Srimati Radharani wird kein Rasa stattfinden. Einmal wurde Srimati Radharani böse oder wie sagt man, ja, eifersüchtig im Rasalila und wurde vertieft in Mahn, wurde zornig auf Krishna. Und dann der Rasatanz konnte nicht weiter vonstatten gehen. So Krishna hat überlegt, was er tun soll. Und dann ist Krishna, hat er den Rasatanz heimlich verlassen und ist zurückgekommen als verkleidet als Shyamasakhi, als eine Gopi. Und dann sagte er zu allen Gopis, oh, wir sollten Krishna suchen gehen. Aber besser suchen wir nicht alle zusammen, weil dann haben wir nicht so viele Chancen, ihn zu finden, sondern wir sollten uns in zweier Gruppen aufteilen. So, alle Gopis teilten sich in zweier Gruppen auf und Krishna nahm die Hand von Srimati Radharani, Shyamasakhi nahm die Hand von Radharani und sie ging los, um Krishna zu suchen und kam zu einem abgelegenen Kunst und dann offenbarte sich Krishna und begann Srimati Radharani zu schmücken und sie zufriedenzustellen. Ja, und zu der Zeit, die anderen Gopis, die Krishna suchten, die kamen schließlich zu Krishnas Fußspuren. Und alle Gopis kennen Krishnas Fußspuren, weil sie immer zu Krishnas Lotusfüßen dienen. So, die kennen all die Zeichen auf Krishnas Lotusfüßen. So, sie sahen, oh, hier sind Krishnas Lotusfüße. So, alle folgten Krishnas Lotusfüßen. Und dann sahen sie aber plötzlich neben Krishnas Lotusfüßen zwei etwas kleinere, wunderschöne Lotusfüße von einer Gopi. Dann, als Sri Shukadev Goswami darüber sprach, wurde er sehr, sehr glücklich, weil er, Shukadev Goswami, er ist eigentlich Srimati Radharanis Shuka, Srimati Radharanis Papagei. So, er ist, sie ist seine Herrin. So, Shukadev Goswami war so glücklich, als er darüber zu dieser Stelle kam, dass er sagte, ein Vers sprach, Aradito Anaya Radito Nunam. Diese eine Gopi hat Krishna mehr verehrt als irgendjemand sonst. Da ist das Wort Radha drin, einzige Mal im Bhagavatam, dass der Name direkt erwähnt wird. So, und dieser Srila Vishwanatha Chakravarti Thakur erklärt, dieser Vers, der ist wie wenn eine in der Schlacht, wenn eine Partei gewinnt, dann blasen die Fanfaren und verkünden ihren Sieg. So in ähnlicher Weise ist dieser Vers, so dieser Siegesruf, der die Herrlichkeit von Srimati Radharani verkündet. So, Srimati Radharani, deswegen ist ihr Name Radhika, weil sie ist diejenige, die Krishna mehr verehrt als irgendjemand sonst. Das heißt, Krishna mehr zufriedenstellt und mehr Freude schenkt als irgendjemand sonst. Blessed Radha Rani ki. Blessed Srimati Radha Rani ki. Jai. You know, one upon a time, Brishabhanu Maharaj and Nanda Baba, they are very close friends, very, very bujum friend they have, nice friend. And when, you know, that when Nanda Baba have so many festivals, he invite Brishabhanu Maharaj. When Brishabhanu Maharaj and festival, he also invite Nanda Baba. One day, Brishabhanu Maharaj invite to Nanda Baba, my house, some festival, you can come with your children, your wife, and when invited. But Radharani, when very baby, that time, Dhruva Sarisi once came, Brishabhanu Maharaj palace,
And Radharani, when small baby, she took so much service to Durvasa Rishi. Durvasa became so happy and he gave benediction. You are Amrita Hasta. What you can made, everything make nectar. If somebody eat this thing, never die, age going increase, always staying healthy, you know, they are very, everything make nectar. So, Vrishabhanu Maharaj thinking today, Nanda Baba coming with the family, necessary, make it nice prasad. Then, bring to Srimati Radharani for Jabbar to, he told Radharani, tell come, today Nanda Baba Krishna coming and making preparation. Radharani is making so many preparation, you know, nice preparation she is making. And telling, Nanda and Jasoda, Vrishabhanu Maharaj, Kirtika Sundari, they are feeding, you know, distributing prasad. But all Sakha, who is the distributing Srimati Radharani, with her Sakhi. Yeah. Before Krishna, he eat, you know, Rohini mother and Jasoda, they are cooking. They are eat the his hand prasad. But when today Radharani, she gave one preparation, you know, Krishna, when he eat, he become bewildered, you know. My life never eat like this prasad, you know. Everything is so tasty, everything. And Krishna is the completely the, you know, he bewildered. What kind of prasad? You know, never I eat like this. And Radharani make one special laddu, name is the Manohar laddu. Gave kaju, pista, badam, in a nice gave, and making very nice one laddu. And when Manohar laddu, you know, Manohar laddu. So when Krishna, he eat this Manohar laddu, he completely mad, you know. How is the taste? But now what happening? Now when Krishna, he returned to his house, when Mother Yashoda, Rohini mother, they are making and cooking and gave to Krishna. Well, Krishna now eating very nicely. Krishna telling, oh mother, you know, which day you went to Barsana, he then saw how they are making prasad, sabji, rice, dal, so tasty, you can make like this. Well, oh, son, I try making best prasad, but mother not like this prasad. Now Krishna, in nicely, he don't eat, you know. Then Mother Yashoda sees the thing, oh, my son, now became another weak. Why? He nicely not eat nicely. Then Radharani, then Mother Yashoda, then he sent to, you know, Jatla Kutla, so many nice ornament and cloth, and gave to some greedy Jatla Kutla, and you sent to your, what? Daughter-in-law, and she can cooking. And so every day Radharani came to Nandagam and see the cooking. And when cooking, telling Radharani's buddy is how? Radharani's buddy is the so, you know, sweet, so cold. When even moon rays, you know, when coming to Radharani, then Radharani, buddy also becomes some hot, you know, for give pain, so cold. But when for Krishna see the cooking, maybe the 100 there stove there, you know, cutting stove. Like this, burning everywhere. Radharani sees sitting in the middle place, you know, and gave to Lalita, oh, Krishna now coming time, after cow grazing, he come return. You make this prasad, you make this laddu, you are make this preparation. Radharani be sitting in the cooking between. And see, they gave to order to everybody, make this. Now coming time, now coming Krishna. So Radharani, you know, but when sit between this is the so many, you know, going in the stove, little stove. But Radharani feeling like this, maybe I am sitting in the air conditioned room. Why? See, the complete absorbed to Krishna seva, you know. So it will be Radhika, meaning she is the embodiment of Sri Seva, Aradhana. So Radharani, this situation. And there are so many pastimes. So Radharani every day and going and cooking. And Krishna, when Krishna is eating, then Radharani one window, you know, see the looking. He's looking, you know. If you are making very good prasad, so when you eat, then what happening? Your face become changed. If very nice prasad, you know. Pandiri sabji, this, that, then whatever. When you eat, complete your face completely change. So Radharani sees the know how I make the sukta, how make I the paniri sabji, how make the sweet rice, how, you know, this is no. And Krishna when eating,
completely space became changed, so beautiful. And when Radharani looked at this thing, she became so happy. Oh, my cooking became successful. Krishna, very nicely, Krishna, he eat too one thing. So this way, and sometimes Krishna, one makes some excuse. Why Krishna, if you eat, sometimes this Manohara Laddu, you know, Manohara Laddu, now Krishna think everything I am eating necessary, my Sakha also, Madhumangal, they are also eating some good laddu. And Krishna, when one time eating, this mind, you know, this face, this is not good, you know, good. Then Radharani became, nah, I make this laddu very nicely. Krishna, why face became like this? But then he gave to Madhumangal. But when Bagal, then when gave, then Madhumangal eat this laddu. Oh, then he became so happy. Oh, very good laddu. Then Radharani thinking, why Krishna he gave to him and doing that this mouth face completely what different? Well, why he want gave to laddu? This is Sakha. This way Radharani she is making so much nice prepare, thousand make preparation for Krishna and Nanda Bhavan. In Vrindavan, Nanda Baba und Prishabhanu Maharaj, Vater von Krishna und Vater von Srimati Radharani, die sind gute Freunde und die laden sich ab und zu gegenseitig ein. So einmal, als Radha und Krishna noch sehr klein waren, da lud Prishabhanu Maharaj Nanda Baba zu sich nach Hause ein. Und sie bereiteten alles sehr schön vor, aber Prishabhanu Maharaj ließ dafür seine Tochter Radharani aus Yavat kommen. Denn als Srimati Radharani klein gewesen war, kam einmal Duvasa Muni zu Besuch zu Prishabhanu Maharaj. Und Srimati Radharani hatte Duvasa Muni so schön gedient und so zufriedengestellt, dass Duvasa Rishi sie gesegnet hat. Was immer du kochst, soll wie Nektar schmecken. Und jeder, der das isst, was du kochst, der wird alles Glück im Leben haben, der wird ein langes Leben besitzen und niemals krank werden. So, sie bekam diese Segnung von Duvasa Muni. Deswegen ließ Prishabhanu Maharaj, als jetzt Nanda Baba zu Besuch kam, ließ er Srimati Radharani holen, um zu kochen. So, normalerweise kochte bei Krishna zu Hause immer Rohini Mutter und Mutter Yashoda, die kochten für Krishna. Aber heute aß Krishna zum ersten Mal das, was Srimati Radharani gekocht hatte. Und als Krishna dieses Essen aß, war er so begeistert und überwältigt. Und er dachte sich, ich habe noch niemals so etwas Wundervolles gegessen. Egal, was er in den Mund nahm, alles schmeckte unvergleichlich. So schließlich, Srimati Radharani hatte einen speziellen Laddu, eine spezielle Süßigkeit für Krishna hergestellt, Manohar Laddu, und die ganz wundervolle Zutaten hineingetan. Und als Krishna diesen Laddu aß, dann wurde er wie verrückt vor Ekstase. Dieser Laddu war so gut. So als Krishna dann wieder zurück nach Hause kam und Rohinima und Mutter Yashoda für ihn kochten, dann konnte Krishna das nicht mehr essen, was sie gekocht haben. Nichts hat ihm mehr geschmeckt. Er hatte gesagt, Mama, kannst du nicht so kochen wie in Vashana, als wir dort waren, das war alles so lecker. Und dann die Mutter Yashoda dachte sich, oh mein Sohn, ich versuche doch so gut zu kochen, wie es geht. Aber Krishna hatte keinen Hunger und er aß nicht mehr richtig und wurde dünn. Und Mutter Yashoda begann sich große Sorgen zu machen. Schließlich sandte sie ganz viele wertvolle Kleider und Juwelen und so viele Geschenke nach Yavat zu Jatila und Kotila und bat sie, dass doch Radharani bei ihm, bei Nanda Baba, kochen möge. So daraufhin wurde das arrangiert und Srimati Radharani kommt jeden Tag nach Nandagan und kocht dort für Krishna. So Srimati Radharanis Haut ist so zart und so kühlend, dass selbst die Mondstrahlen, die praktisch in Indien, die praktisch kühlen und erfrischen und das Herz leicht machen, diese Mondstrahlen, wenn sie auf Srimati Radharanis Haut treffen, dann
brennen sie auf Srimati Radharanis Haut und Srimati Radharani bereitet es Schmerzen. So zart und kühlend ist ihre Haut. Aber wenn Srimati Radharani in Nandagaon in der Küche steht, zwischen Hunderten von Herden, das ist Mutter Yashodas Küche, Hunderte von Herden und die brennen alle gleichzeitig, wenn Krishna mit Tausenden von Sakas vom Kühehirten zurückkommt, dann gibt es jeden Abend so viele Präparationen, so großes Prashanam. So Srimati Radharani sitzt inmitten von Hunderten von Herden und beaufsichtigt das Kochen, gibt allen Gopis ihre verschiedenen Aufgaben, was sie kochen sollen. Und obwohl diese in dieser Küche so eine Hitze ist, für Srimati Radharani, weil sie völlig vertieft ist in Krishnas Seva, erscheint diese Hitze dort so, wie als ob sie in einem klimatisierten Zimmer sitzt. Ne? Sie erfährt überhaupt keine Ungemach, Widrigkeiten, weil sie völlig vertieft ist in Krishnas Dienst. So, deswegen ist ihr Name Radhika. Radha Rani ki. So, nemida Radhika. Devi Krishna mai prakta Radhika para devata. Now, who is the sea? Blipara devata, meaning among the all demigoddess, she is the topmost demigoddess among the all demigoddess. Yeah? So, she is the para devata. Before you heard Uma, Rama, Satya, Sachi, Chandra, Rukmini, Radha, Avatar, Sabe, Amnayabani. Everybody came from to Srimati Radharani. So, she is the many, many ways, she is the manifested many, many ways. He is the manifestor Srimati Radharani. So he is the Paradevata. You know, one time when this is the cliff, what is it? Cliff in the Hoyar. This is the which place? Huh? Bank of the ocean? No, this is the Kurukshetra, you know? Kurukshetra, when the complete cliffs, sunner cliffs like this. Eclipse. Huh? Solar eclipse. Eclipse. And that time, everybody in our India, everybody coming there. One Brahmaharad, everybody takes sour, you know, and give some charity. Give some charity. So there are some tradition. So there also Nandava coming there. Mother Jasoda coming, all Brajavasi and all Gadwargavasi also come there. And when everybody, there are some rule, after eclipse, they take sour and give the charity. Narada also there. Now Narada, he told to Satyabhama Rukmini Kalindi, well, oh, Satyabhama Rukmini Kalindi, necessary, what is your best thing, you know, what is your best thing you can give to charity from sadhu. Then Mahishi, they are telling our best thing to Krishna, you know, our best thing to Krishna. So you can give to charity to Krishna, then they take a sankalpa, and this Krishna and Krishna gave to Krishna to charity to Narada Baba. Narada then telling, I am the sadhu. You give charity to me. I am sadhu. Now, he is my chela now, disciple. So I also save this head, give tiki, choti, and put to him this separate cloth, and kept this commendal. Now he is the haribol, hariharibol. Now he is my disciple now. I have take to him with me. Well, no, without Krishna, you cannot give life. So you never take the Krishna. Well, you offer to me, you know. I am sadhu. Okay, if you want, return to him, then you can do one thing, bring one scale and put Krishna one side and that kind of weight, golden, you know, you gave to me, then you can take to Krishna. Well, okay, you can do this thing. Then there being one scale, one side you keep the Krishna and then Rukmini, and then whole ornament, you know. That time ladies, so many ornaments are decorated. Dwadas, solo sringar, 16 kind of sringar there. Knees, ear, there, everywhere they are put. They're all ornament to keep the one side of a scale. But Krishna is the supreme personal Godhead, you know. How possible that you equal to the Krishna? This never happening anything, you know. Then Rukmini looking like this. Satyabhama, then she understand. He also take out all ornament, he'll keep. But not happening anything. She also looking another side. There are the Mitrabinda also. Kalindi also. Lakmana, you know. Then one, all, you know, there.
all their queens take this Arl Anyama to keep the one side. But never Krishna, they're not make equal. Then Narada, okay, you cannot give to Krishna, you know, like the Krishna had equal weight, golden, then I can take to Krishna. My disciple, well, then not so much buried. Then they are thinking, what can I do? What can I do? Well, they are understand Radharani is the here. Radharani also she came. Well, you can calling to Srimati Radharani. Then they are calling to Srimati Radharani. Then Radharani tell you, I'll take out everything and bring one tulasi leaf. Then Radharani in the tulasi by this tear writing Krishna name, this tulasi leaf. And when put another side, then Krishna became hurtling, hurtling halka. Huh? Then the scale went up. Yeah, scale up, you know. Then everybody understand to glory of Srimati Radha Rani. Yeah, Radha Rani. So that time also, what is this Ratha Yatra? Ratha Yatra, either Radha Rani tell you, oh Krishna, you are same Krishna, I am same Radha. But when you are meet this Vrindavan, where the Jamuna Nadi flowing, where is the koel, the koheli, quail doing very sweet sound, Mayur also doing keka, and where different flower blossoming, very sweet. When you meet there, you know, this is the different ananda. But here is the your dress, no any symbol of Brajavasi, Braj dress, and here so many shoulder, horses, and there is the elephant, you know. If you want to give happiness, you can sit in my heart. Then you can take to you Vrindavan. Then this Ratha Yatra is the Radharani telling Anir Hirdayamar Mor Mana Vrindavan. Another person mind is the mind. There are so many bad things, but my mind is the Vrindavan. So you can see to my mind, I can take to you Kurukshetra to Vrindavan. This is Ratha Yatra. Then Radharani say bring to Krishna to Vrindavan. So telling Radharani is among the all Shakti, Radharani is the topmost Shakti of Sri Krishnachandra. Der nächste Name von Srimati Radharani in diesem Vers ist Paradevata. Paradevata bedeutet die höchste Göttin, von allen Göttinnen die höchste. Wie wir gehört haben, gestern Srila Bhaktivinoda Thakur schreibt in seinem Bhajan: Uma Rama Satya Shachi Chandra Rukmini Radha Avatara Sabe Amnayavani. Uma, das ist Lord Shivas Gemahlin, Rama, die Glücksgöttin, Satya Bahama, Königin von Dwarka, Shachi, die Frau von Inda, dem Chandra, Chandravali, Rukmini, alle anderen Gopis, alle anderen, die Königin von Dwarka, sind nichts anderes als Avatar, als Erweiterung von Srimati Radharani. So Srimati Radharani ist die höchste Göttin. Und es gibt eine Geschichte, die das illustriert. Einmal kam zum Anlass der Sonnenfinsternis, kamen alle großen Könige auf der Welt nach Kurukshetra, um dort diese Spenden zu geben und religiöse Rituale auszuführen. So aus ganz Indien kamen die Könige und auch die Prajapasis, Nanda Baba und alle Kuhhirten kamen auch aus Kurukshetra und die Gopis. So, zu der Zeit, anlässlich einer Sonnenfinsternis, ist es üblich, dass man Spenden gibt. So, die Königin von Dwarka wollten Spende zu Narada Muni geben. Aber Narada Muni sagte zu ihnen, wenn ihr Spende gebt, die Shastras sagen, man soll einem Sadhu nicht einfach irgendetwas geben, sondern man soll das Beste geben, was man besitzt. Dann haben die Königin überlegt, was ist das Beste, was wir besitzen? Das ist Krishna. So, also haben sie Krishna genommen und Narada Muni als Spende gegeben. So, Narada Muni sagte, Dankeschön, jetzt ist Krishna mein Schüler. So, ich werde ihm auch den Kopf scheren, Shika, geben und Safran anziehen, wie mir. Und dann nehme ich ihn mit, gebe ihm einen Wassertopf und dann ist er Sannyasi wie ich. Und alle Königinnen waren entsetzt. Die sagten, nein, wenn du Krishna mitnimmst, verlieren wir unser Leben. Das geht überhaupt nicht. So, Narada Muni sagte, aber ihr habt ihn mir als Spende gegeben. Okay,
wenn ihr eine könnt eine große Waage bringen und ihr könnt Krishna auf die eine Seite von der Waage setzen und wenn ihr mir so viel Gold und Juwelen auf die andere Seite legt, dass es genauso schwer ist wie Krishna, dann nehme ich das Gold und ihr könnt Krishna behalten. So haben sie eine große Waage gebracht und Krishna darauf gesetzt. Dann Sri Rukmini hat angefangen, ihren Schmuck abzunehmen. So zu der Zeit in Indien, die Königin waren wandelnde Schatzkammern. 16 Arten von goldenen Schmuckstücken, der ganze Körper von oben bis unten behangen mit kostbarem Schmuck. Sri Rukmini legte all ihren Schmuck auf die Waage, allerdings passierte nichts. Und dann schaute sie auf Satyabhama und sie verstand und fing auch an, ihren Schmuck abzunehmen. Aber immer noch passierte nichts. So dann nach und nach alle Königinnen mit Ravinda, Kalindi, Lakshmana, Jamavati und alle anderen. 16.108 Königinnen haben angefangen, ihren Schmuck abzunehmen und auf die Waage zu legen. Aber Krishna ist Bhagavan. Krishna ist der höchste Herr selbst. Er ist der Ursprung aller Universen. So wie kann irgendwelcher Schmuck so genauso schwer sein wie Krishna? So, die Waage rührte sich nicht. Dann waren sie, sagte Narada, sieht so aus, als ob ich Krishna mitnehme. Dann alle Königinnen, die haben es so mit der Angst zu tun bekommen und die haben verzweifelt überlegt, was sie jetzt tun sollen. Schließlich kamen sie auf die Idee, lass uns Srimati Radharani holen. Srimati Radharani ist berühmt als die beste Geweihte Krishnas. Vielleicht kann sie uns helfen. So, sie brachten Srimati Radharani. Und Srimati Radharani sagte, nehmt mal all dieses Zeug hier runter von der Waage. Und dann nahm sie ein einziges Tulsi-Blatt, wusch das mit ihren Drehen und schrieb Krishnas Namen darauf und legte das auf die Waage. Und sofort ging die Waage nach unten und Krishna nach oben. Also auf die Art und Weise konnte jeder Anwesende die Herrlichkeit und die besondere Stellung von Srimati Radharani verstehen. So deswegen ist ihr Name Paradevata, die höchste Göttin. And the Paradevata meaning he is the maintaining to everybody. He is the mother of whole world, you know. He is the so her name is the Paradevata. Devi Krishna Mayi Prakta Radhika par Sarva Lakshmi Mayi, you know. Before you heard Sarva Lakshmi Mayi meaning Radharani, expand up Srimati Radharani, you know, expand up Radharani, all Lakshmi. There is the all Vrindavan, there all Gopi manifested to Krishna, and Dwarka, all Mahis manifested to Srimati Radharani, and this is Vaikuntha, all Lakshmi she also manifested to Srimati Radharani. So all planet, the all Sakhi, Shakti, they are who? Srimati Radharani manifested Srimati Radharani. So her name is the Sarva Lakshmi Mai. So Paradevata bedeutet auch diejenige, die alle erhält. So Srimati Radharani ist die höchste Mutter eines jeden und erhält jeden. Deswegen ist ihr Name Paradevata. Und der nächste Name, der hier beschrieben wird, ist Sarva Lakshmi Mai. Das heißt, sie ist die Verkörperung aller Lakshmis, aller Glücksgöttin. Haben wir gerade schon gehört. Und alle Lakshmis, alle Gopis in Vrindavan, alle Königinnen in Dwarka, alle sind Erweiterungen von Srimati Radharani. Und sie ist die eine ursprüngliche Gottheit, von der alle diese anderen Lakshmis, Millionen und Millionen von Glücksgöttinnen ausgehen. So deswegen ist ihr Name Sarva Lakshmi Mai. Yeah. And Sarva Lakshmi, yeah. Sarva Lakshmi, they are telling you, another meaning is the, you know, Krishna have six uplands. Samagrasasa, Aishwarya, Vrijasa, Jasasa, Sriya, Gyan, Vairagya. Krishna have these six uplands. I'm telling Krishna, these six uplands, who is the predominant deity of these six uplands? Well, Sri Radharani, she is the predominant deity of Sri all uplands. So her name is the also Sarva Lakshmi Mai. And Sarva Kanti Sanmohini Para. That is the Sarva Kanti, meaning is the Sarva Lakhi Ganare Subahai Jahaiti. All the beauty, you know, this is all Lakshmi's beauty came from to where? Well, Srimati
Radharani. All beauty came from to Srimati Radharani. So Sarva Kanti, and Kanti also desired. Yeah? Krishna's all desired. Who is the fulfilled the Krishna's all desired? Only Srimati Radharani only. He fulfilled the Srimati Krishna's all desired. Sarva Kanti. And Sanmohini Para, you know. So Sanmohini meaning Krishna, you know, when anybody saw to Krishna's beauty, everybody became bewildered. But when Krishna, he looked the Krishna, Radharani's beauty, he became bewildered. So Krishna, he think, when anybody listening my sound of a flute, whole world become bewildered. But when I am listening Radharani's sweet sound, I am become bewildered. Whole world, when touched to my body, you know, my body is so soft, every bewildered. But when I touch to Radharani's body, I am become bewildered. When everybody listening my name, everybody become bewildered. But when I listen to Radharani's name, then I am become bewildered. Yeah. So Radharani have such a very powerful, so much power of Radharani. So Jagat Mohan, Krishna Tahara Mohini. Also, whole world doing Krishna bewildered. Well, Krishna, I am bewildered when Radharani look this form, look this sweet, touch this body, I also become bewildered. So, Sarva Sanmohini Para, Parasakti means Krishna's Parasakti Radharani. Eine andere Bedeutung von Sarva Lakshmi Mai ist, was war das? You said Sarva Lakshmi meaning Krishna have six uplands, you know? Achha, okay. Ja, der Krishna Sarva Lakshmi bedeutet auch die Verkörperung von all den Reichtümern von Krishna. Krishna ist der besitzt, verfügt über sechs Arten von Füllen, und das ist Schönheit, Reichtum, Macht, Ruhm, Wissen und Entsagung. Aber Srimati Radharani, diese Füllen von Krishna, die kommen von Srimati Radharani. So Srimati Radharani, sie ist diejenige, die all diese Füllen manifestiert. Deswegen ist ihr Name Sarva Lakshmi Mai. Dann ja, nächster Name hier ist Sarva Kanti. Sarva Kanti bedeutet sie, in der alle Schönheit und alle Ausstrahlung wohnt. Der alle Arten von Schönheit, und alle die, wie sagt man, alle Schönheit, die Lakshmi besitzt, zum Beispiel, die kommt von Srimati Radharani. So alles was Schöne, alles Herrliche, alles Glorreiche in dieser Welt, alles was leuchtend und glorreich ist, alles kommt von Srimati Radharani. Okay. Dann andere Bedeutung von Sarva Kanti bedeutet diejenigen, die alle Wünsche erfüllt. Alle Wünsche, den Krishna haben mag, werden von Srimati Radharani erfüllt. Deswegen ist ihr Name Sarva Kanti. Und schließlich Sammohini Para bedeutet, sie ist diejenige, die selbst Krishna bezaubern kann. Krishna bezaubert das gesamte Universum. Krishnas Anblick verzaubert die ganze Welt. Wenn Krishna seine Flöte spielt, wird jeder betört. Wenn jemand Krishnas Körper berührt, dann wird er auch völlig verzaubert. Und selbst nur Krishnas Name zu hören, verzaubert einen jeden. Aber Krishna selbst, der die ganze Welt verzaubert, er wird bezaubert von Srimati Radharani. Wenn Krishna Srimati Radharani sieht, wenn er ihren Körper berührt, wenn er ihr Singen hört oder selbst nur ihren Namen hört, wird Krishnas Mind betört. So, das ist Srimati Radharanis Privileg. Und deswegen ist ihr Name Sammohini Para. Yeah. So, Radharani, she is also very, very merciful, you know. So, listen one story. You know, once,
one people are India, you know, her wife name is the Kishori. But when to marry, she is very look like very beautiful and very chaste lady. And they are, you know, India, they are ladies think my husband is my worshipper deity. Yeah. And she also cooking very nicely, paid this husband. Now new marriage. But what happened after some day marriage, but this wife became die. But her name was Kishori, you know. Now he thinking this wife, think, now he became pagal, you know, mad. But anyhow he came to this Vrindavan Dham. Now whole day, whole night he did not sleep, always chanting, how Kishori, how you are beautiful. Oh Kishori, where are you, went, left me. Oh Kishori, where are you, you know. Whole day he telling like this, night time also don't sleeping. But what there Krishna's, you know, always every day Krishna he doing Nitalila in Vrindavan. So when Krishna came with this Sakhi, then he saw, you know, that person telling, oh Kishori, where are you? But Vrindavan, everybody, you know, Radharani telling Kishori, Kishori. Everybody telling Kishori Ju, Kishori Ju, Kishori Ju. When Radharani, you know, when came with this her Sakhi, then he heard, oh, somebody calling me. Oh Kishori, oh Kishori, oh Kishori. Whole night he did not sleep. Then he told, oh Lalita, you saw? One my devotee whole night don't sleep. Oh Kishori chanting my name. Then Lalita, you are stuff. This he is not calling you. You know, his wife name was Kishori. She the look like very beautiful chested lady. She the left body. So he thinking about this wife, now he become mad. Coming to Vrindavan, who is telling Kishori, you stop, he never calling to you. But if your name, same your name, if I calling you, then tell, oh, anything tell to me. You know? If your both name is the same, then whole night you will have Kishori, oh Kishori, Kishori. But this sound always, you know, Radharani ear coming to Radharani ear, listen Kishori, Kishori. Then Radharani cannot tell it, Valo Lalite. I know his wife's name was Kishori, but he came Vrindavan. And who is the eternal Kishori? My name is the Kishori, but my name gave to her. But she is not Kishori, I am the Kishori. Only my name he gave to her. So he came Vrindavan whole night chanting my name, like the Ajamil, you know. Even he calling to the sun, but Vishnudut is the came, you know, saved to him. Then Radharan telling, oh, if he anyhow calling this wife, but he came Vrindavan whole night, not sleeping, chanting my name, you call to him. Then Lalita going and bring to him. Then Radharani, she gave to mercy, you know, gave her hand, gave to this head of this person. Now he became different kind of mad. Radha Prem, you know, became the prema of Srimati Radharani. So Radharani is such a merciful person, such a merciful person. If anyhow came Vrindavan chanting her name, so he can be so happy, you know. So happy when Rupa Goswami, Terekadam, you know, when there Rupa Goswami, Sanatana Goswami discussing the Harikatha. Now Rupa Goswami thinking what I can today pay to Sanatana Goswami. Then Radharani herself came, you know, make milk, rice, and sugar, kaju, kismich, Radharani herself, she making prepares unto Sanatana Goswami sweet rice, you know. So when Sanatana Goswami eat, he become bewildered, oh, how this taste, my life did not eat like this sweet rice. So Radharani see the so merciful Radharani. Once Rupa Goswami, when came this Vrindavan one day, he became so much upset. Well, oh, I am left my kingdom, came to Vrindavan doing bhajan. But still I have not realized myself, Radharani Bhakti, Krishna Bhakti. One, he stuffed this prasad, don't eat. Then Radharani herself take the very beautiful girls from and came. Well, oh, Baba, why don't eat? Well, oh, Lali, I am left my kingdom, came to Vrindavan doing bhajan, but I am not realization anything about Srimati Radharani. Then Radharani, very sweet word, Radharani telling, oh Baba, you stay Vrindavan, this is the mercy of Radharani. Without mercy of Radharani, anybody cannot stay in Vrindavan Dham. You staying this Vrindavan, this is the mercy of Srimati Radharani. So you are, don't worry, yeah? Radharani came mercy, then somebody stay. Then this heart becomes very satisfied. So always Radharani, when somebody came to Vrindavan, she is the maintaining everybody's life, you know. So Radharani, she is the very, very
Dayalu bale karuna kurumai karuna bharite sanga sanatana bharnita charite. Srimati Radharani ist überaus barmherzig. Es gibt eine Geschichte, die das belegt. Einmal gab es einen Mann in Indien, der war verheiratet mit einem sehr hübschen jungen Mädchen, die hieß Kishori. Und sie war sehr treu und keusch und hat wunderschön gekocht und sie war sehr schön. Aber nachdem sie geheiratet hatten, dann starb sie kurz danach. So dieser Mann dachte immer an seine Frau und er wurde wie verrückt in Trennung von seiner Frau. Also er kam nach Vrindavan und den ganzen Tag weinte er dort, oh Kishori, Kishori, Kishori. Und aber Kishori in Vrindavan, Kishori ist der Name von Srimati Radharani. Jeder nennt Srimati Radharani Kishori in Vrindavan. So Krishna, jede Nacht führt er seine Spiele aus in Vrindavan. So Srimati Radharani kam mit ihren Sakis dorthin und sie hörte, wie jemand ihren Namen rief die ganze Zeit. Kishori, Kishori, Kishori. Dann sagte sie, oh, da ruft mich jemand. Lalita Sakhi sagte zu ihr, ah, Radhe, der ruft nicht dich. Das ist ein Verrückter, der war mit einer schönen Frau verheiratet und die ist gestorben und jetzt ist er verrückt geworden und ruft die Zeit Kishori, Kishori, aber der ruft nicht nach dir, so kümmere dich nicht drum. Dann ist meine Radharani, okay, aber dann die ganze Nacht hat er weiter nicht gegessen, nicht geschlafen, die ganze Zeit gerufen, Kishori, Kishori. Dann Srimati Radharani sagte, Lalite, okay, ich weiß, er ruft seine Frau, aber er ist nach Vrindavan gekommen. So, er ist in mein Haus gekommen und Kishori ist eigentlich mein Name. Jemand anders hat sich, der so heißt, hat diesen Namen nur ausgeborgt, aber in Wirklichkeit ist Kishori mein Name. So, ich kann es nicht ertragen, der ruft die ganze Zeit meinen Namen und er ist nach Vrindavan gekommen, hat hier Zuflucht gesucht. So, bitte geh zu ihm. Dann ist Lalita zu diesem Mann gegangen, hat ihn genommen und zu Srimati Radharani gebracht. Und Srimati Radharani hat ihm ihre Lotushand auf den Kopf gelegt und ihn gesegnet. Und dann wurde dieser Mann verrückt in Liebe zu Srimati Radharani, Herrn Radha Prem. So, das ist ein Beispiel, wie barmherzig Srimati Radharani ist. Wir sehen das in so vielen Beispielen. Einmal saßen Rupa und Sanatan zusammen am Harikatha gesprochen. Und Rupa Goswami hat sich gewünscht, seinem Bruder Sanatan Goswami etwas anzubieten. Aber er hatte nichts da, was er ihm hätte anbieten können. So zu der Zeit kam Srimati Radharani selbst dorthin und hat eigenhändig Sweetreis für Sanatan Goswami gekocht. Und als Sanatan Goswami diesen Sweetreis gekostet hat, wurde er überwältigt von Ekstase und er sagte, oh, ich habe mein ganzes Leben noch nicht so etwas Wunderbares gesehen. Auch einmal, als Rupa Goswami nach Vrindavan gekommen war, noch ganz am Anfang, wurde er einmal so hoffnungslos. Er hat sich gedacht, ich habe meinen König, meine hohen Ministerposten aufgegeben. Ich habe alles, die ganze Welt hinter mir gelassen und ich bin nach Vrindavan gekommen, um Bhajan auszuführen. Aber ich habe keine Verwirklichung, ich habe keine Beziehung zu Radha und Krishna. Was für ein Unglück. Zu der Zeit, Rupa Goswami war so gestört im Geist, dass er aufhörte zu essen. Und zu der Zeit kam Srimati Radharani in Verkleidung als ein kleines Mädchen, kam zu ihm und sagte, Baba, warum isst du nichts? Und Rupa Goswami sagte, oh, mein Leben ist nutzlos. Ich habe alle mein Reichtum aufgegeben, bin hierher gekommen, um die Barmherzigkeit von Radha und Krishna zu bekommen. Aber nichts geschieht. Mein Herz ist trocken. Ich habe keinen Dasein, keine Verwirklichung. So, mein Leben ist nutzlos. Dann sagte Srimati Radharani zu ihm, Baba, dass du hier in Vrindavan sein kannst, das ist die Barmherzigkeit von Srimati Radharani. Wie kannst du sagen, dass du keine Barmherzigkeit von Radha und Krishna bekommst? Keiner ohne ihre Barmherzigkeit ist es niemandem möglich, hier in Vrindavan zu sein. So, als Sri Rupa Goswami dies hörte, wurde es sehr
glücklich im Herzen und bekam so viel Hoffnung und Inspiration. Und deswegen heißt es Srimati Radharani, sie ist überaus barmherzig. Parama Karunamai Karuna Marite San Karunam Vanata Charite. Blessed Radharani ki. Listen one story. You know, there Vrindavan, there one big temple near the Rangaji temple, named the Lala Babu. You know, this Lala Babu before was very rich person. But they are the rich person before, you know. Very, very wealthy person, very rich person. So, one day, he stand on the roof and some, you know, before what happening, our India, some ladies, they are bringing so many kind of preparation per head, one basket, and go to village and selling. Many kind of pot, fruit, many, many things they are selling. And Lala Babu stand on the roof. And now this is the evening time now. Just sun rise, not rage, rise. Sunset. Sunset, now slowly so sunset. Now this is sellers, this, who is the selling this? See the telling, oh Lala Babu, Bella Gelo. Well, time is the way, you know. Now sun is the set now. So I am going some far way, my village the far way. I want to return my house. So can you give money, you know. Maybe before she gave something to Lala Babu. Now he take money, he go to this house. Well, I going very long way. And now sun is the set. Time is the finish. Can you give money? Before our India, everybody study Bhagavad, Ramayana, Gita, Ram. There everybody know this human being is very rare. So he gave Lord, he gave this human being only for bhajan. You know, everybody know this thing. So when tell this thing, this Lala Babu, you know, Lala, you know, he feeling very big realization coming. But she is telling Rayar, I am going far away, meaning necessary this life. You can go to Goloka Vrindavan in this life. But my life already, my whole energy, I spent this material life. You know, big money, he does have big money. Whole life, I spent all life, this material life. And now sun is the set, meaning my life slowly, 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 slowly go to down already. More than a 50, you know, more than a 50. So my life is going down, sunset. So this life I can necessarily go to Goloka Vrindavan, back to Godhead. But I am not doing this thing. Then, you know, this life becoming big change, you know. Then what happening? But now, no anymore, this is material life. Material life is such a thing, you know, who has lot of money, lot of property, then what happening? Maybe doing this thing, maybe finishing. Then coming this problem, this problem, this problem. Very difficult to come out. Now thinking, no anymore, I can left my kingdom, I can go to Vrindavan doing bhajan. Now he left everything and came to main road. He is standing in main road. Now he think, what can I do? I can now, today, can go to Vrindavan. Now I have little bit of responsibility. I can completely, then I can go to Vrindavan. Now he think, he on the road, stand in the road. One sweeper, you know, he's sweeping, cleaning this road. Well, Lala Babu, you can go one side. Lala Babu, you can stand to one side. Why? He's the between standing. Think, I got little bit, you know, duty, I can finish, can go, not today go. She telling, Lala Babu, why are you standing between? You can go one side. Well, see, they're telling truth. See, they're telling, now why? I think I can go now, go to Vrindavan doing bhajan. Now I have some duty and finishing, go to bhajan. But she telling, right, you can go one side. Why standing the between? Meaning, maybe I doing something, you know. She telling, then he left everything, then he come to Vrindavan. He came to Vrindavan. Now what happening? Before he's a very rich person. That time another person also very rich person. You know, Lala Babu also rich person. One is the Jagat Set. Who is the maid? This is the Rangaji temple. You know, Vrindavan Rangaji, very big temple. He also very rich person. He is the rich person. But with between very long time going some court case, you know, long time, make this property.
But every day this is the Jagat Seth, who is another rich man, every day for who is the came to Vrindavan doing bhajan, you know, and some beggar, every day he gave roti sabji, every day he own hand gave to. You know, everybody Vrindavan who come to bhajan and is a poor man, everybody make one line and every day from this hand take the roti sabji. But Lala Babu never go to there. Why? He know before I am doing big fight with him, court case, how Pasuala can go there. But Radharani is so merciful, you know, so merciful. If somebody came to Vrindavan doing bhajan, Radharani always see the help. Now Radharani see thing, he the left big property, he has become very rich person. Lala who left now came to Vrindavan, but now he take my shelter, Vrindavan dham, my dham. But now he have some proud now. And he have not some false ego. Before I doing fight with him, how possible I go to take prasad for his hand? Now this remember the past life now. But if you don't come to bhajan, if you think, oh, he is my enemy, he is my friend. This is not in a sadhu's life, you know. Sadhu's life is looking equal to everybody. Love you can come Vrindavan, you can everything forget previous thing. Now he's the remembering now. Then Radharani said, take one very beautiful poem, you know. Beautiful poem, and came to say, Lala Babu, you left everything, but only you left this material thing, but not false ego, not you are not left, you know. Now you have remembering everything, previous thing. So you are never go to Jagat Seth, you know, he gave the roti sabji, you never got. Why? You previous thing you remembering. This is not bhajan paripati. If you want bhajan, you can go there and you can go to there and take Madhuguri. Then what happened? Then your mind is some, you know, some quarrel, then finishing. Then telling this is the Siddha telling truth. Then he also came in the same line where the beggar standing, you know. So, and when came this his number, and when this Jagat said, saw to Lala Babu, you know, he know he's a very rich person. He also a rich person, but he came same line standing the beggar, and he take the when chapati. Then when each other look each other, then what happening? Then both he embraced, you know. When embraced, then this all kind of this before, they are big fighting, everything they are forget, then he trying to nicely do bhajan. So when somebody came to Vrindavan to bhajan, Radharani herself, she the help to him, you know, how you can become some pure devotee. So Radharani is the very merciful. Anderes Beispiel, wie Srimati Radharani so barmherzig ist. Einmal gab es in Vrindavan gibt es zwei Tempel, eine nebeneinander, Rangati-Tempel und Lalabhut-Tempel. Die sind nebeneinander. Beide waren sehr reiche Haushälter und sie bauten diese Tempel dort in Vrindavan. So dieser Lalababu, der stand einmal in seinem Haus. Und Vrindavan oder dort in Braj, es ist üblich, dass so die Leute, so Händler, umhergehen, die haben einen Korb auf dem Kopf und die verkaufen verschiedene Sachen. So eine Frau, die so Sachen verkauft hatte, dem Lal Babu, die es war schon Abenddämmerung und sie rief dem Lal Babu zu, Lal Babu, es ist schon spät, die Zeit ist abgelaufen. So, ich habe noch weit zu gehen, deswegen gib mir jetzt mein Geld. So, als der Lala Babu das hörte, dann plötzlich bekam er eine Verwirklichung. Er verstand nämlich, was sie sagt, ist, Lala Babu, deine Zeit ist abgelaufen. Bald ist dieses Leben vorbei und du hast noch weit zu gehen. Du musst, wenn du zu Radha und Krishna, wenn du nach Goloka Vrindavan gehst, so jetzt musst du etwas unternehmen. So dieser Lal Babu, plötzlich bekam er diese Verwirklichung in seinem Herzen, was sie sagt, es war. Wenn ich bin so verstrickt mit meinen ganzen materiellen Angelegenheiten, wie soll ich richtig Bhajan ausführen und Radha und Krishna erreichen? So, dann kam dieser Wunsch in seinem Herzen, ich möchte alles aufgeben, ich möchte nach Vrindavan gehen und einfach Bhajan ausführen.
So, aber er hatte so ein bisschen Zweifel. Er ging raus auf die Straße und stand an der Straße und hat überlegt, soll ich gleich nach Vrindavan gehen oder soll ich erst noch, ich muss einige wichtige Familienangelegenheiten, mein Business klären, soll ich das erst noch erledigen und dann nach Vrindavan gehen? Er stand auf der Straße und überlegte und dann kam so eine Straßenkehrerin, die da die Straße fegte und die rief, Lal Babu, du kannst nur, was hat sie gesagt? You can become one side. Ja, du sollst auf einer Seite, steh auf einer Seite. Und er verstand, was sie sagt, es war. Ich kann nicht irgendwo dazwischen stehen. Entweder ich widme mich meinem materiellen Leben oder ich widme mich ganz meinem spirituellen Leben. Ich kann nicht dazwischen stehen. So dann entschied er sich und sofort ging er los nach Vrindavan und führte dort Bhajan aus. So dort in Vrindavan, der den anderen Tempel gebaut hat, what's his name? Jagat Seth. Dieser Jagat Seth hat den anderen großen Tempel gebaut, Rangachi-Tempel. Und er, seine Angewohnheit war es, in Vrindavan freies Essen an die Bettler zu verteilen, an die Sadhus, die dort Bhajan ausführten. Er hat so Rotis und Sabji verteilt. So jeden Tag war so eine lange Schlange bei ihm, um dort Prasadam zu bekommen. Aber der Lal Babu, der hat sich nie dort in dieser Schlange angestellt. Weil bevor hatten die einen Streit miteinander, diese beiden, und einen Gerichtsfall. Und da ging es um viel Geld und diese Dinge. So er dachte, das war mein Feind oder ist mein Feind. Ich kann nicht zu ihm gehen und von ihm Essen annehmen. So Srimati Radharani sah das. Und sie sah, dieser Lal Babu ist zu meinem Zuhause gekommen, um hier Bhajan auszuführen. Aber in seinem Herzen ist noch ein großes Hindernis. Und das ist dieses Ego, dieser falsche Stolz, den er nicht aufgeben kann. Dann kam Srimati Radharani selbst in einer Form, wunderschönen Form, als ein junges Mädchen, kam sie zu ihm und sagte, Lal Babu, du hast alles aufgegeben, aber deinen Stolz hast du nicht aufgegeben. Wie kann jemand Bhajan ausführen, der noch Ego hat? Du gehst nie zu dem Jagat Seth, um Prasadam zu nehmen. So deswegen kannst du nicht die Barmherzigkeit bekommen. Als der Lal Babu das hörte, dann verstand er, ja, das ist wahr. Und er stellte sich dann in die Schlange und überwand diese Ego und alle Anhaftung an seine materielle Geist und Körper. Als er dann an die Reihe kam, den Roti zu empfangen, dann trafen sich ihre Blicke, der Jagat Seth und dieser Lal Babu. Und als sie sich so anschauten, dann hat der Jagat Seth den Lal Babu umarmt und sie haben ihre früheren Streitigkeiten vergessen und haben sich ganz dem Bhajan gewidmet. Blessed Radha Rani ki, Blessed Vrishabhan Nandini ki, Nitai Gaur Premanande Hari Hari Bol ki jai. Bol Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Rama.
Vishnu Vishnu Pada Ashtodara Chatai Sri Rishamad Bhakti Sri Rupa Siddhanti Goswami Maharaj Ki Jai Nitalila Abhrushla Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj Ki Jai Nitalila Abhrushla Bhakti Vedanta Sri Narayan Goswami Maharaj Ki Jai Nitalila Abhrushla Bhakti Vedanta Bhamana Goswami Maharaj Ki Jai Nitalila Abhrushla Bhakti Vedanta Swami Maharaj Ki Jai Nitalila Gauru Govinda Maharaj Ki Jai Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada Ki Jai Sapparikara Gauru Hari Ki Jai Sarva Vigna Vinasana Karnishvinga Dev Ki Jai Bhakti Srishta Prahlada Maharaj Ki Jai Sarva Vigna Vinasana Karnishvinga Dev Ki Jai Balasri Giriraj Maharaj Ki Jai Ananta Koti Gauru Bhakta Vrinda Ki Jai Samagata Gauru Bhakta Vrinda Ki Jai Gauru Brahmanandi Hari Hari I can take that.
Ja.